Die Flut, ein wunderbar schöner Song, vor allen Dingen die Bridge, war sogar für mich selbst sehr herausfordernd zu spielen, musste ich einiges an Koordination lernen, ich werde es euch zeigen. Am Anfang geht's los in der Strophe, schön weiches Snare. Aber so eine schöne Figur, machst laufende 16. mit der einen Hand, mit der anderen schön die Hits. Ja, wenn du einen Stick andersrum nimmst, hast du hier ein bisschen mehr Weichheit, ein bisschen mehr Fülle in der Snare. Gerade bei den getragenen Songs macht das Sinn. Genau, dann erster Chorus, Abschlag. Geht's rein in die zweite Strophe, ist so ein Fill in. Ah, so. Ah.
immer schön die Bassdrum dagegen, also ein bisschen herausfordern. Dann geht's rein in den Chorus, gleiches System. Denkt ihr hier immer die linken, aber betont sie nicht wirklich, sondern macht schön durchgehende Sechzehntel, also. Aber du spielst. Einiges an Herausforderungen, das richtig teil zu spielen. Und dann kommt Bridge. Geht los mit dem Rim Part. Rein in die erste Figur, erstmal ohne Bassdrum, ohne Snare, nur Toms und Hi-Hat. 1, 2, 3, 4. Ist schon eine harte Nummer an Polyrhythmik. Ich zeige euch mal erstmal nur den Hi-Hat-Beat. 1, 2, 3. Bum, bu, bu. Also bringt euch das nach und nach bei, ne? Und dann die Hits später. Checkt das aus, man kann es auch einfacher spielen. Genau, und dann geht es am Ende rein in den Full Part und da sind auch richtig coole Hits. Viel Spaß damit, richtig guter Song, macht mega viel Bock auf den Drums zu zocken. Ich wünsche euch viel Spaß.